Ich mache es wie Sonnenuhr, es ist einfach ein positives Lied. Und zwar, es handelt einfach, wie der Text sieht, ich mache es wie die Sonnenuhr und zähle die schönen Stunden nur. Jeder Mensch hat im Leben, auch ich, mal Stunden oder Minuten, wo es mal nicht so gut läuft. Und die vergessen wir am besten. Und einfach wie die Sonnenuhr, wenn die schönen Stunden sind, an die erinnert man sich gerne. Und deswegen habe ich dieses Lied ausgewählt. Dann käme die Sehnsucht jede Nacht zu mir und der Platz in meinem Herz blieb leer. Dann sterben meine Träume viel zu früh, denn ich hab niemals so geliebt. Und jede Träne, die ich weine um dich, die soll dir sagen, du, ich liebe dich. Dann käme die Sehnsucht jede Nacht zu mir. Naja, das ist so gedacht. Man liegt so mit seinem Partner vielleicht am Swimmingpool oder im Bett oder was weiß ich, schläft. Und dann sagt der Partner, Mensch, wenn ich jetzt nicht mehr da wäre, so, dann würde ich sagen, Mensch, dann käme die Sehnsucht jede Nacht zu mir und ich würde an dich denken, träumen von dir. Aber du bist ja hier, ist ja viel besser. Gell? Ja. Ich gebe dir mein Wort darauf, ich bin da, wenn du nachts die Augen schließt. Und wenn du dich in deinen Träumen manchmal einsam fühlst. Und wenn der Tag die Nacht verdrängt und du in meinen Armen liegst und mit leiser Stimme sagst, ich hab dich lieb. Ich gebe dir mein Wort, das soll so viel bedeuten wie, ich bin für dich da, in guten wie in schlechten Zeiten. Du kennst mein Herz besser als ich. Ein größeres Glück gibt's für mich nicht. Ich halt dich fest für alle Zeit. Du bist mein Leben. Du kennst mein Herz. Ja, ohne Worte verstehen sich die Partner. Und man schaut sich in die Augen und man weiß, was der andere möchte. Tausend Sterne in der Nacht, ein Gefühl, das hilflos macht. Paradiso, Sehnsucht, die im Herzen bleibt, wie ein Hauch von Zärtlichkeit. Paradiso, und der Wind, er singt das Lied des vollkommenen Augenblicks. Paradies, so heißt die Insel des Glücks. Oh, Paradies, so Insel des Glücks. Also gerade in der Zeit oder in der Winterzeit träumen wir ja alle, dass wir auf einer Insel sind, dass wir jetzt wie hier Madeira unter Palmen sitzen und die Sonne scheint. Das ist ein richtig flotter, toller Titel. Und ja, dann sitzt man so am Strand, man sitzt im Liegestuhl überall und es macht so richtig Sommerfreude. Also ein richtig toller, beschwingter Titel zum Tanzen, zum Mitsingen, der erweckt einfach Urlaubsfreude oder da kommt Urlaubsfreude auf, ja. Ich bin da, ganz egal, wo du auch bist. Ich bin da. Ich bin da, ganz egal, wo du... Ja, das ist ein Titel, das ist ein Duett mit meiner kleinen Tochter. Also ist klein, die ist ja auch schon 1,80 Meter groß, mit Schuhen noch größer. Ja, und da spricht einfach so das Verhältnis Vater, Tochter, dass es im Leben mal so ist, dass man immer füreinander da ist. Ja, das Mädel heiratet mal oder hat einen Freund, aber der Papa schaut immer, ob das alles so richtig funktioniert. Und umgekehrt, wenn ich dann älter bin, dann schaut die Tochter, ob das mit dem Papa alles so funktioniert. Ich seh dich an und bin verliebt, so wie beim allerersten Mal. Ich freu mich so, dass es dich gibt, so wie beim allerersten Mal. Wie beim allerersten Mal. Naja, man ist im Urlaub oder im Alltag miteinander oder man sitzt in einem Café. Man schaut sich an und sagt, Mensch, wir sind genauso verliebt wie beim allerersten Mal. Das Glück kommt nie zu spät, auch wenn manchmal viel Zeit vergeht. Wenn du an die Liebe glaubst,
wirst du auch Liebe finden. Das Glück kommt nie zu spät. In dem Lied geht es einfach darum, dass man immer etwas Geduld braucht. Man muss warten können einfach. Und irgendwann hat man auch wieder Glück. Ich rede nicht von Lottospielen, sondern auch, dass man den richtigen Partner findet. Viele Menschen sind alleine und sagen, Mensch, dass ich doch mal das richtige Mädel, den richtigen Buben treffe. Und da kann ich nur sagen, einfach warten. Und irgendwann trifft es jeden. Also mich hat es schon getroffen, gell? Fantasie. Und dann wirst du verstehen, die Nacht ist viel zu schön, um schon nach Haus zu gehen. Alle, alle, Cherie, ja, das ist ein Lied, wo ich ein bisschen auf unsere Freundin im Elsass in Frankreich hier anspiele. Ja, das ist eine tolle Französin und die ich in Paris kennenlerne und die einfach unwiderstehlich ist und einfach mir Paris zeigt und ja. Dann flirtet man ein bisschen und ja, so ist einfach ein Lied, ein positives Lied, was mir sehr gefallen hat. Wir haben noch so viele Träume, noch tausend schöne Dinge vor. Wir haben noch so viele Träume, die sind fürs Glück das große Tor. Ja, das ist ein romantisches Lied. Da geht es einfach darum, lebe deinen Traum und träume nicht dein Leben. Im Liegestuhl des Lebens lieg ich am liebsten neben dir. Du bist meine Sonne, ich will dich ganz nah spüren. Im Liegestuhl des Lebens machen wir es uns bequem. Von hier aus lasst uns beide in eine schöne Zukunft sehen. Im Liegestuhl des Lebens machen wir es uns bequem. Im Liegestuhl des Lebens, da geht es natürlich nicht darum, dass man sich ausruht und so in der Hängematte hängt, sondern einfach nur sinnlich gemeint mit seinem Partner, Partnerin, einfach schöne Stunden erlebt, das Leben genießt, das heute und jetzt. Der alte Capitano, der hat so viel erlebt. Den Himmel und die Sterne, das Herz, wenn es erbebt. Er treibt sich rum am Hafen, es schmeckt nach Salz und Teer. Und er sehnt sich noch immer nach der Freiheit, nach dem Meer. Der alte Capitano, da geht's einfach darum, um einen alten Seebär, der zur See gefahren ist. Und dann nach Hause kommt und erzählt den Leuten seine Geschichten. Manchmal ein bisschen übergeknallt oder verdreht. Ja, die Seemänner erzählen das mal so. Mein Vater und mein Schwiegervater sind auch zur See gefahren. Die haben Sachen erzählt, sage ich euch. Aber er kommt dann nach Hause und sagt, und das ist das Wichtige, man muss in der Welt herumgekommen sein, um was zu erleben, um etwas zu erzählen, Erfahrung zu sammeln. Und davon handelt dieses Lied auch. Und dass er denn am Hafen läuft, und sich freut, dass das Meer schnuppert und es riecht nach Teer und Meer, die ganze Stimmung aufnimmt. Ein tolles Lied. Aber du gehst mit mir durch dick und dünn. Aber du kennst mich, wie ich wirklich bin. Aber du gehst mit mir durch dick und dünn. Und da geht's einfach um das Thema, dass man sich auf einen Menschen verlassen kann. Man erlebt ja viel im Leben, auch ich habe viel erlebt, aber mein Partner, meine Frau, da kann ich sagen, aber du gehst mit mir durch dick und dünn. Die verzeiht und es macht Spaß, die hält zu einem. Und das drückt dieses Lied aus. Das gilt natürlich auch für andere Menschen. Und darum wünsch ich mir noch einmal meine Kinderzeit zurück. Frag den lieben Gott, ob er dich nach Hause schickt. Meine Kinder sein. Naja, wer träumt denn nicht einfach mal wieder ein paar Jahre zurück, dass man den Drachen fliegen lässt, mal Streiche macht in der Schule, ja, mit den Eltern noch mal ein bisschen was erlebt und so weiter. Die Zeit, die vergeht ja wahnsinnig schnell.
da handelt es einfach, dass man das ein oder andere doch noch mal erleben möchte.